Kahoot früher in der Schule ist der Horror gsi. Nicht nur hast du mit deinen Kollegen den grössten Beef gehabt während dem Unterricht. So, hey, wer ist Platz 7? Da steht SXYZ 34. Hey Mann, wer ist der Platz jetzt vor mir, Alter? Wer ist auf dem ersten? Hey! Und du halbe Klassenzimmer durchgeschaut und der Lehrer immer am Anfang: "So, wir werden jetzt ein Kahoot machen. Aber ich will bitte kein Geschrei und bitte sind vorsichtig miteinander." Hey, wer ist eigentlich der Fick mis Arsch, hä? Also, die Lehrer haben immer gesagt, man sollte anständige Namen nehmen. Und zwar den Namen, der dir gehört. So Max oder, weiß auch nicht, Leonita oder Heidi oder was weiß ich. Aber niemand kann sich daran halten und der Lehrer kann auch nicht herausfinden, wer den Namen gewählt hat. Es geht nicht. Gut, außer du bist erst oder so geworden mit dem, dann ein bisschen schlecht geworden. Aber ich sage euch, Kahoot, Legendenspiel. Egal was, wenn der Lehrer sagt, es gibt ein Kahoot, die ganze Klasse, wirklich jeder Einzelne von der Klasse. Der still, der ruhig, der, wo keine Ahnung was, die ganze Zeit redet. Alle haben sich gefreut und alle haben gewusst, ich will auf das Treppli. Irgendwie jeder hat das Gefühl gehabt,